Die AfD hat sich für die Landtagswahl in Sachsen ein Ziel von mehr als 40% der Wählerstimmen gesteckt und den Wahlkampf offiziell eingeläutet. Spitzenkandidat Jörg Urban erwartet, dass das gute Ergebnis der Europawahl seiner Partei Rückenwind bringt. Die AfD ist bei der Europawahl auf 31,8% der Stimmen gekommen. Für die Landtagswahl in Sachsen setzt die AfD auch auf einen hochumstrittenen Kandidaten Maximilian Krah. Wegen mutmaßlicher Verbindungen zu Russland und China stand er wochenlang in den Schlagzeilen. Schauen wir zu Max Hermes nach Dresden. Die AfD hat ihren Wahlkampf begonnen. Wie macht denn die AfD Wahlkampf in Sachsen? Thomas, sie überschreibt ihn mit dem Wort Machtwechsel. Also das beschreibt schon Politikwechsel, Machtwechsel, dass die AfD hier plant, eben das beste Ergebnis einzufahren. 40% plus X lautet die ausgeschriebene Losung und das wäre dann deutlich mehr, als die CDU bekommen würde. Natürlich aktuell sieht es in den Umfragen allerdings anders aus. Beide Parteien liegen bei etwa 30%. Also da wird man sich erst noch dann darüber streiten müssen im Wahlkampf, wer dann letztlich da mehr Prozente holt. Aber klar ist auch, die AfD hat hier in Sachsen großen Zulauf. Sie plant auch über die Kandidatenliste sehr viele Kandidaten dann durchzubringen. Also sehr viele Direktkandidaten, die hier das Direktmandat gewinnen sollen. Alle Kandidaten, wenn es nach dem Parteichef hier in Sachsen, Jörg Urban, geht, sollen das schaffen. Und er selbst möchte Ministerpräsident werden. Er muss dann aber schauen, mit wem kann er das machen. Denn klar ist auch, eine richtige Koalition von der AfD mit anderen Parteien ist nicht absehbar. Urban hat gesagt, er schließt da grundsätzlich nichts aus. Er sagt aber gleichzeitig auch, mit dem aktuellen Personal, was bei den anderen Parteien sei, könne er sich das nicht vorstellen. Blicken wir beispielsweise auf die CDU, das sei ihm alles zu rot-grün, was Ministerpräsident Michael Kretschmer da aktuell mache. Die CDU in dieser Form da auch für die AfD nicht an einer Zusammenarbeit interessiert. Also beide Seiten nicht. Insofern schauen wir mal, was dabei rauskommt. Die AfD hat sich auf jeden Fall viel vorgenommen und möchte hier als Gewinner aus der nächsten Landtagswahl, die am 1. September stattfindet, rausgehen. Max Hermes, Dankeschön.